Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Op een vrouw, bro. Maar die Trinity. buren. Ah, verdammt! Ah, meine Knie! Kom, bro, du musst Ah, jetzt ich habe meine einpacken. Knie, ah, ich habe meine Sie Knie packen. Kaputt gemacht. Ah, Hey, ey, was ist da los? Jetzt schaut er nicht mehr weg. Ah, Jetzt ist okay. Au, au, ah. Hermana, aussteigen. Hermana, aussteigen. Keine Faxen oder alle seid tot. Alle zusammen. Diese Frau, Alle mitkommen. Frau, nein, nur diese Frau. Nur diese Frau. Die anderen wartet hier und zählt bis 100. Dann könnt ihr Gott anbeten und Bibel lesen. Aber die rote Frau, die kommt mit. Ich komm mit. Ihr bleibt alle so und schaut auf Kein Boden. Schritt Ja? weiter, kein Schritt. Ihr habt nie So was gesehen, bleiben. Hermanas. Und jetzt will ich, dass ihr ein Lied singt. Und zwar diese Weihnachtslied. Wie heißt diese Nein, diese Feliz Navidad, Weihnachtslied. ihr Schweine. Diese Weihnachtslied. Wie heißt dieser Weihnachtslied? Weihnachtslied. Navidad. Feliz Okay, einsteigen. Navidad. Merry Christmas, okay, Merry Christmas ist gut. Sing, sing, sing. Ich hab keinen Plan, wie das Song geht. Ich auch nicht. Sing Komm, einfach. Marcel, komm, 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 einsteigen. Einsteigen, einsteigen. Einsteigen, einsteigen. Komm, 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 schnell, schnell. Fahr weg, Hermano. Wir machen hier nichts, keine Angst. Es wird alles gut. Keine Panik. Weiß Keine nicht, was Panik. ich dazu soll sagen. Keine Panik. Alles gut. Brauchst du was zu trinken oder essen? Nein, ich will sagen, nur noch. Okay. Wir brauchen Kabelbinde, Bruder. No, brauchen wir nicht. Ja, ist eine Frau, ja. Ah, hab vergessen. Oh no, oh, ah. Scheiße. Dieser Schnee, ja. Hermano, wo gehst du? Ich habe einen Plan. Wir lassen Auto hier. Komm, aussteigen. Mitkommen. Wir gehen in meine Wohnung, ich meine, meine Bunker, ich meine, du weißt schon. Hier, mitkommen. Du redest zu viel, Hermano. Sí, ich weiß. Keine Angst, wir machen dir nichts. Wieso genau ich? Was macht eine wunderhübsche Frau im Kalten wie du draußen heute? Ich kann Welle, ich kann schlafen. Schlafen. Weißt du, wie ist dein Name, gnädigste Frau? Trinity. Trinity. Manchmal Trinity. denkt man, dass alles am Arsch ist, aber am Ende kommt alles gut, glaub mir. Vertrau mir einfach. Du wirst das nie vergessen, das wird für immer in deinem Kopf. Komm hier, mitkommen. Das ist eine kleine Abkürzung, ja? Hermano, meine Socken sind nass. Ja, egal, ich habe neue zu Hause. Ich meine, bei meiner Kollegen zu Hause. Schnell. Kurz Hände hoch. Warten auf mich. Warte auf mich. Nein, musst du sie nicht binden, ja? Lass sie frei. Ich hab nur ihr Telefon weggenommen, Hermano. Okay, komm, rein da. Treppe rauf, hier. Hopp, hopp, go, go, go. Achtung! Boden ist nass und eisig. Ja, nicht ausliefern. ausrutschen. Nicht, du hast stöckeli Schuhe wegen dies. Oh no! Hermana! Du bist ausgerutscht. Oh nein. Wir haben dich gewarnt, Hermana. Alles gut, alles gut. Wir sind jetzt hier. Jetzt können wir unsere Maske abziehen, Birmano. Wir sind in Sicherheit von den anderen. Erkennst du mich jetzt wieder? Nein? No? Ich wollte dich fragen. Ich bin das, der Parko. Willst du mich heiraten? Nein, sorry. Nein? Nein, sie hat Nein gesagt. Sie hat Nein gesagt. Okay, ihr könnt alle gehen, ich will alleine bleiben. Hermano, das war alles. Ich wollte Wegen diesen, einem Heiratseintrag. ich wollte diesen magischen Moment für etwas Besonderes aufbewahren. Hermano, du bringst mich in Schwierigkeiten wegen einem Heiratsantrag. Ich dachte, du bist meine Mirmada. Sie will mich nicht heiraten. Lass mich einfach hier sein, ich bleibe hier. Hermana, wir gehen. Scheiß auf diese Schwachkopf. Hermana. Sie will mich nicht. Wenn du mich meinst, Trinity immer noch. Trinity, komm mit. Warte, Scheiß auf diese Schwachkopf. Warte, warte, ich habe einen anderen Plan jetzt. Trinity. Von dem ersten Moment an, wo ich dich gesehen habe, ich habe mich verknallt in dich. Willst du mich heiraten oder nicht? Sag ja, oder ich stich dich. Nein, nur Spaß, nur Spaß. Sicher? Oh no, sie will mich schlagen. Sie will mich nicht heiraten, komm, wir lassen sie frei. Das hat sich für mich erledigt. Ach, Hermano. Tut mir leid, Trinity, ich dachte, das muss dir im Kopf bleiben. Du darfst mich nie vergessen, weißt du. Das Deswegen. vergiss ich ja nicht. Deswegen, ich wollte, dass ich in deinem Kopf bleibe. Egal, was passiert, Trinity, du musst wissen, egal, was ist und was immer auch passiert ist, ich habe dich gerne und ich möchte dir gerne sagen, escúchame, Happy New Year. Ist noch ein bisschen zu früh, ich weiß, aber wichtig ist, dass ich an dich gedacht habe. Und escúchame, ich bin noch nicht fertig. Egal, was ist, du kannst mich immer anrufen, ich bin immer da für dich. Und egal, was ist, okay, du bist Familie. Auch wenn wir nicht verheiratet sind. Sí. Und jetzt vamos. Ah, du darfst gehen. Du bist frei. Sicher. Willst du sie Sie. laufen lassen, Hermano? Aber warte, bevor ich gehe. Ich möchte, dass ich wirklich in deiner Erinnerung drin bleibe. Auf Wiedersehen, Triteni. Triteni, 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 Triteni. Auf Wiedersehen. Ich werde dich vermissen, ja? Auf Wiedersehen. Ciao. Ciao. Komm.